Jungmann, der Führer, entbietet uns seinen Großheilhütter! Die Eltern von Papa hatten eben jüdische Eltern. Und? Das war ja auch nichts damals. Ein Rottenführer mit einem Webfehler, was es nicht alles gibt. Festhalten! Oder gibt's hier Judenknechte? Meine Mutter! Du musst weg hier. Du musst jetzt... Halt! Heinz, du musst jetzt an dich selbst denken. Du musst irgendjemanden finden, wo du hin kannst. Meine Eltern waren Jud zu mir. Juden sind nicht gut. So. Einmal verloren wohl. Nur die totale Niederlage können Deutschland neuer stehen lassen. Neu und vielleicht auch wieder anständig. Dazu müssen die alten Restless abtreten. Du bist der Einzige, der deine Wahrheit kennt. Wie ein Junge... Ich lebe besser als ich, meine Jungen. Ich lebe besser als ich, meine Jungen. Ich lebe besser als ich, meine Jungen.